Werkzeug für Bandagen. Hey yo, Olli, was geht? 9 mm, 12 mm Pfeile, Munition sind drin. Noch kein Lager über 2000. Also 2000 habe ich, aber kein Lager. So weit bin ich noch nicht. Jetzt werde ich gleich erstmal nochmal in die Höhle des Löwen gehen. Ich glaube sogar, bis 17:50. Ich werde jetzt sofort nochmal in die Höhle des Löwen gehen. Soll auch ein bisschen spannend bleiben, ne? Hier ist sogar ein Tank drin, sehe ich gerade. Hier auch noch. War hier denn noch irgendwas in den Autos drin? Ne, ne? Ich glaube, die hatte ich leer gemacht, wenn ich mich nicht täusche. So. Der da war ja keiner von denen. So. Okay. Da sind gerade Banditen. Ne, die warten schon auf mich. Da ist nicht nur einer. Da sind mehrere. Da fahre ich dann später nochmal hin. Jetzt gerade bringt das nichts hinzufahren. Die machen mich eher nur kaputt. Das bringt gerade wirklich gar nichts. Dann gehe ich da wirklich nochmal später, wenn es ein bisschen sicherer ist. Wenn ich mal wirklich sicher sein kann, so dass ich dann auch wieder heile rauskomme. Hab da echt keinen Bock jetzt zu probieren. Hab mich voll erschrocken eben. Ich hatte extra, ich bin langsam hingefahren, hab langsam geguckt, wo jemand ist, aber hab dann halt sofort gesehen, oh, da ist ja jemand, dann gehe ich halt jetzt erstmal nicht hin. Aber gucken. Nachher geht da mal ein bisschen stöbern, wo meine Sachen sind, wo die Sachen sind. So, Flaschen. Hier können auch die Cola-Dosen rein. So, das Essen kann ich auch eigentlich erstmal behalten. Zumindest das eine Ding. Und die Kochzutaten sind hier. So. Gut. Und nach dem Lager geht's weiter. Womit? Was kommt denn danach noch? Ich dachte, damit habe ich das Schlimmste erledigt. Oh Gott. Ich brauche genau eine neue Axt. Genau, Steine wollte ich haben noch. Du musst die über kurz oder lang alle töten. Aber ich habe ja nichts, womit ich die töten kann. Hühnchen! Komm her! Ich krieg dich.
Ach, man kann die fangen. Aber ernsthaft nicht mit der Axt töten. Aber man muss tatsächlich nicht für so einen Hühnerstall haben. Wenn ich das Campfire mit dem Topf und so gemacht habe, will ich einen Hühnerstall haben. Da voll Bock drauf. Das ist beschlossene Sache. Ja, dass die Eier legen, wusste ich ja. Dass man die mit der Hand fangen soll, das war mir neu. Nein, die heißen nicht Bobby. Abgelehnt. Nein. Nicht viel bei mir. Wir haben den Namen inoffiziell. So. Gib die Steine. Oh. Nein? Wer sagt denn, dass die Bobby heißen? Oh, okay. So, das Lagerfeuer ist fertig. Blätter. Federn. Und das Bait. Ah, kann ich als Köder nehmen. Das ist cool. Köder tue ich auch mal noch mit hier rein. Gar nicht so doof eigentlich. So, und darüber soll jetzt so ein Gitter, richtig? Heißt, du kannst einfach hier runternehmen, oder nicht? Nimmt das so nicht an? Doch. Okay. Und darauf ein Topf, richtig? Das heißt, einmal Topf. Nee, bei B. Cooking. So ein Cooking Pot, oder? Achso. Hier brauche ich Sticks, Slashing und Metal Scrap. Sticks, Metal Scrap. 5 Sticks. So, weg, weg. Lashing habe ich auch schon gesehen hier. Blätter und Tree Bark. Tree Bark und Blätter. Wie viel brauche ich davon? 2. Ich mach mal so lange, bis mein Messer kaputt ist. Nein, guck mal, mein Messer kommt mal kaputt. Also ja, gut, mein Stamina ist jetzt eh leer. Darf ich jetzt? 18. Gut, reicht. Wie viel brauche ich? 2 Stück. 2. Und da. So. Also ich habe sogar jetzt alles. Cooking Task. Kann ja auch Wasser kochen lassen, im Endeffekt. Da Rinderfett für Biofuel.
Wofür brauchen dieses Biofuel jetzt eigentlich zum Feuer machen, ne? So, um sowas hier anzumachen vielleicht, oder so. Kannst du mal take, Bro. So. Dann kann das hier. Ja, okay. Das habe ich dann. Lockpick, opening locks close and lock door without noise, consumes from clock. Das brauche ich sowieso noch, so ein Lockpick. Ich wollte ja fackeln. Und dann fackeln. Ich habe noch keine Fackeln gesehen. Das hier mache ich jetzt. Linke Seite. Ach, hier ist Stand Torch. Sticks und Metal Scrap. Ach, um die zu entzünden. Ja, klar. Logisch. Gut. Das steht natürlich jetzt mega im Weg. Und das mal hier. Also kann ich jetzt hier mein Essen kochen, dann kann ich da ja auch eigentlich. Kann man das eigentlich mal vorbereiten oder nicht? Brenndauer. Ah. Das kann ich doch jetzt hier auch als Fuel benutzen, oder nicht? Nee, als Tinder? Ich sehe nicht. Animal oil great for fuel fire. Das ist ein Entzünder, brauche ich ja trotzdem. Da komme ich nämlich nicht mit raus. Ich lasse mal die Hälfte hier. So. Und Feuerholz. Wenn nicht genug. Mache ich Neues. Akte heben. Ja doch. So. Und das ist der Start. Nee. Was ist das? Deliverance? Das ist der Starter. So. Ah ja, und Tinder brauche ich auch noch. Wird aber auch nicht weniger, ne? Nein. Ja gut. Und dann lege ich hier mal was rein, so. Mach das dann später an, sobald ich es brauche. Jetzt brauche ich es ja gerade nicht. Jetzt ist es ja gerade eher nur, damit es halt fertig ist. Ab es ist Nacht. Mein fertiges runter. 10 Uhr, ich werde glaube ich mal wirklich 12 Stunden durchgehend schlafen. Und dann muss ich mal irgendwie gucken, dass ich mal mir einen Bogen zusammenbastel. Das Fett kann schon durchlaufen. Ja. Oh, schön. Ich finde das mit dem Wasser geil.
Das ist echt mega cool. So wie wirklich auf Dauer Ewigkeiten was zu trinken. Irgendwie. So eine Flasche kann auch wieder hier rein. Das Fett kann schon durchlaufen, das ja dann. Braucht aber auch nur 3 Stunden etwas. Also auch nicht so lange, ne? Ach, das bleibt öfter drin, ne? Okay. Aber was hier noch wichtig ist, hier ist noch Charcoal drin. Die brauche ich noch. Du, wir sind mal 15 Minuten weg, die Hunde müssen raus. Ja, alles klar, ich glaube, ich halte auch mal ein paar Minuten ohne euch aus. Und gleich muss ich ja eh mal Kaffee holen gehen langsam. Der ist ja auch schon durch. Was krieg ich hin? Ich habe ja noch ein bisschen was ich jetzt hier ausprobieren will. Das ist mega cool, die Animation. Die ist ja mal mega geil. Die feiere ich jetzt ja gerade mal wirklich richtig geil. Cool. Das ist geil. Gut, ich wollte noch mal so ein paar Sachen ausprobieren beim Craften auf jeden Fall. Und mir hier aufbauen. Zum Beispiel so ein Drying Rack, for Racking and Drying Leather. Das werde ich definitiv haben. Das baue ich mir hier draußen schön auf. Ich würde dann auch gleich hier neben. So. Da brauche ich 7 Sticks und 2 Lashing. Brauche ich mal Holz. Ich habe genau Blätter, Timber und das. So. Sieben Sticks. Da. So, Lashing, die waren auch da. Genau. Brauche ich noch ein paar Blätter und ein paar Leaves. Hätte ich mal noch mal Blätter gefarmt. Mal gucken, wie lange das liegen bleibt. Also ich werde jetzt mal überlegen, dass ich jetzt mal das Holz, einfach mal das davon jetzt Fische schmeiße. Also so und so. Mal gucken, ob das wirklich da liegen bleibt. Jetzt mal dahin machen sollen, warte mal. Sonst nervt mich das hier, glaube ich. Also hier. So und so. Gut. Gucke ich mal kurz hier rein. Genau, das Fett ist durchgelaufen. Das nächste auch schon mal reinhauen. Dann habe ich dann genug für zweimal. 9. Ich habe für einmal genug. Für Blätter weiß ich gar nicht. Was ist sonst vielleicht irgendwie? Komm
aber auch keine Blätter mit raus. Nee. Kann man auch so nicht. Kann man, glaube ich. So kriege ich zwar Stöcke, aber keine Blätter. Ja gut, dann muss ich ja wirklich Bäume fällen. So Blätter anscheinend. Sieht zumindest für mich jetzt auf den ersten Blick so aus, dass es nicht anders geht. Und ich kann halt nicht anders als wirklich alles mitnehmen, was geht. Das geht aber nicht. Ich kann das hier so zum Beispiel echt nicht, das kann ich nicht liegen lassen. Da kriege ich voll den Garaus bei. So, 1, 2, 3, 4, 5. So eine schönes Holzlager. So, einmal bitte die Lasche machen. Eine von zwei. Dann weiter. Ich denke, wenn er das Timber raus hat, dass da irgendwas mega heftiges passiert. So. Was war's? Krass. Gut. Dann ist das Drying Rack fertig. Da kann ich jetzt dann Dried Potato Textblock. Okay. Alles klar. Weiß ich Bescheid. Nein. Wie will ich das machen? Wenn das Licht auf den Piss ging. So. Und da, und da. So, das war das erste. Weiter, okay, noch bauen. Dry Meat. Ah, Salz und it could be kept for a long time after drying. Ah, okay. Genau, einen Bogen wollte ich machen. Das war mir ganz wichtig. Und so ein Longbow. Dried Animal Guts. Animal Guts. Ach genau, dann muss ich erstmal so viel killen, ne? Ich könnte ja, also ich werde jetzt definitiv erstmal die Sachen wegtun, werde dann gucken, ob der Bär da noch liegt. Wenn ja, werde ich den Bären mal auseinandernehmen gleich. Und werde dann mal, also brauche ich auf jeden Fall glaube ich noch ein Messer, was eine Messer wird nicht reichen und eine Axt. Weiß ich gar nicht, ob ich das eine Axt brauche. Jetzt ihn mitnehmen. So, dann werde ich mal gleich mal gucken. Dann werde ich gleich mal gucken, dass ich mal ein bisschen was an, na wie heißt, Dings zulege. Essensvorrat, so ganz klein nur. Aber das mache ich dann jetzt, nachdem ich mir gleich erstmal einen Kaffee geholt habe. Weil der ist wichtig, wenn ich heute noch ein bisschen länger machen will. Okay.
Bis gleich.